Ganz schnell und einfach ein Gurt mit Leiterschnalle nähen. Einfach ein Ende vom Gurt um den Steg der Leiterschnalle legen, einmal umklappen und aufeinander stecken. Das dann mit einem Rechteck festnähen. Zum Höhenausgleich lege ich hier etwas Gurtband hinten unter. Dann nehme ich mir den ersten Karabiner, das offene Ende vom Gurt durch den Karabiner schieben und dann durch die Leiterschnalle. Dann den zweiten Karabiner, den Gurt dadurch schieben, das eine Ende umklappen und aufeinander klammern und festnähen, so wie eben. Und das war es auch schon. Schon ist das Gurtband fertig. Das war es auch schon.